vielleicht ein mitreißender Kampf. Über das Lachen schon noch vergehen. Du bist der Nächste. Den magischen Wein mögt ihr durchbrochen haben. Doch du weißt ja, dass es noch einen gab. Den alten Wein der Könige von Lizis. Dass ich das noch erleben darf. Du bist der König des Lichts. Ein Sieger. Oh nein. Vorsicht! Heiß beschützen. Erinnert euch um euch selbst. Wenn du stirbst, ist die Zukunft verloren. Ja, schon. Ich danke euch. Nimm das. Und er weiß sie zu viel. Die Dunkelheit hatte mich in ihren Klauen. Vergebt mir. Bist du okay? Tut mir leid, dass du mit so einem brüchigen Schild wie mir vorlieb nehmen musst. Aber noch kann ich stehen. Gehen wir. Er hat uns einen Empfang vorbereitet. Funktioniert der Aufzug etwa noch? Und dieses Spiel hat dann wohl im Thronsaal sein Ende. Da wartet er sicher auf uns. Der Dreckskerl macht echt, was er will. Er hat sich die längste Zeit amüsiert. Ja. Ich bin bereit für den Kampf. Schreite voran, erwählter König des Lichts. Sei nicht so leichtsinnig. Das hat nichts mit Leichtsinn zu tun, wenn man seine Freunde beschützen will. Keine Sorge, mir geht's gut. Ah!
erschüttert. Ich bin nicht alleine. Du hast dich bewiesen. Der heilige Kristall hat dich erwählt. Heute musst du dein Schicksal erfüllen und die Welt von der Dunkelheit befreien. Erlöse mein Bruder Ardent von seinem dunklen Fluch. Freunde, ich danke euch. Bleibt nur noch, Ardent zu besiegen. Immer wenn ich hier war, hat mein Vater so ein ernstes Gesicht gemacht. Sicher haben die Bilder ihn daran erinnert, was für ein Schicksal dich erwartet. Eigentlich hätte Arden auch auf einem dieser Bilder sein müssen. Wer hätte gedacht, dass so einer Teil der Königsfamilie ist? Er hat alle Könige überlebt. Eine Ewigkeit. In einer Welt ohne Freunde. Hängen die Gemälde der Götterlegenden noch an den Wänden? Ja. Unbeschädigt. So schön wie damals. Alles, was diese Bilder zeigen, ist bisher wahr geworden. Ja. Und bald kommt das Ende. Ob er wohl das Dunkel ist, von dem die Legende spricht? Welche Ironie. Er hätte einer der Könige sein sollen, die das Licht beschützen. Ja. Wird Zeit, dass er Frieden findet. Nocte, du
wirst derjenige sein, der die Legende beendet. Also, bist du bereit, Noct? Ja, nein. Wartet einen Augenblick. Pronto? Zeig nochmal deine Fotos. Wie? Klar. Darf ich eins davon als Erinnerung mitnehmen? Klar. Gerne. Okay. Hier. Such dir eins aus. Noct. Dieses Foto soll's sein? Ganz sicher? Ja. Sind das etwa... Ich habe schlechte Neuigkeiten. Du kamst, um den Thron zu besteigen. Doch da sitzt schon jemand. Runter vom Thron, Hofnarr. Da sitzt der König. Ich habe gewartet, Noct. Oh, wie lange ich gewartet habe. Endlich. Heute Nacht endet die Linie der Luzis. Mann, der Typ ist echt nachtragend, was? Zeit halt wohl nicht alle Wunden. Sitzt er auf dem Thron? Ja, aber nicht mehr lange. Der Platz gebührt mir. Was soll das? Denkst du etwa, ich hätte so lange gewartet, um gegen Günstlinge zu kämpfen? Komm schon, Noctis. Mal sehen, ob aus dem ignoranten, schwachen Prinzen ein weiser, starker König geworden ist. Ich hoffe, du enttäuschst mich nicht. Also, beginnen wir. Nein, beenden wir es. Der erwählte König des Lichts und der von allen verabscheute und verstoßene König. Wie gefällt dir meine schöne Welt? Ich habe mir Mühe gegeben, sie unwohnlich zu gestalten. Was geht? Das Leben ist normal. Schmerz.
doch mal sehen. Wer ist stärker? Der Kristall oder ich? Eure Kraft! So gefällst du mir schon weitaus besser, König Noctis. Von uns beiden wird wohl zuletzt lachen. Sian, Sian, wen haben wir denn da? Die Herrschaften sind nur hier, um deinen Tod zu bezahlen. Als dein Vater starb, warst du mit deinen Freunden in der weiten Welt unterwegs und hast dich amüsiert. Als Luna starb, hast du vor Schöpfung ein Nickerchen gemacht. Denkst du, 10 Jahre reichen, um stärker als ich zu werden? Was ich in der Dunkelheit verbracht habe? Des Vaters Schwert in des Sohnes Hand. Es ist vorbei, König Noctis. Vertreibe die Dunkelheit und gib der Welt ihren Frieden zurück, während ich erneut vergessen werde. Aber diesmal wirst du Frieden finden. Schließ die Augen. Du wirst sie nie wieder öffnen müssen. Ich warte im Nichts auf dich, Noctis. Ich wünschte. Ja, ich weiß. Viel Glück. Du schaffst das. Prompto. Gladio. Ignis. Viel Glück. Denkt dran. Gebt niemals auf.
Leb wohl. Noctis. Majestät. Bis bald. Endlich bin ich zurück. War ein langer Weg, aber ich bin jetzt soweit. Ich danke euch, Luna, Jungs, Vater. Unsere Erinnerungen geben mir Kraft. Könige von Lucis. Kommt zu mir!
Ist ziemlich lange her, dass wir zelten waren. Viel zu lange. Wisst ihr, was ist? Also ich... Scheiße. Weiß auch nicht. Mir fehlen die Worte. Es ist so. Ich bin mir meiner Sache sicher. Aber wenn ich hier so mit euch sitze und rede, dann würde ich am liebsten aussteigen. Kann ich gut verstehen. Dass ich das mal von dir höre. Wunder geschehen. Vielen Dank, Jungs. Bessere Freunde gibt es nicht. Ich wünsche euch beiden, dass ihr glücklich werdet.